Jo, Leute, herzlich willkommen zu einem Haltungsbericht von einer Art, die wir schon eigentlich ganz gut kennen. Ich habe es wieder gemacht, ich habe es wieder getan, ich habe mir eine Mesa Barbaros Kolonie geholt. Das Ganze von einem spanischen Shop. Die haben das Ganze in so einem Plastikröhrchen verschickt. Es dürften jetzt eine Königin und 5-6 Arbeiter sein. Und die habe ich direkt in ein schönes neues Reagenzglas umgesiedelt. Ihr seht gerade, die haben schon ein paar Körner eingesammelt und die Königin hat mich mit einigen Eiern beglückt. Warum habe ich mir wieder den Mesa Barbaros geholt? Grund 1, sie waren gratis in diesem Shop, das ist so eine Werbeaktion. Und Grund 2, ich möchte sie einfach, erstens weil sie einfach eine coole Art ist und zweitens weil ich gerne vergleichen möchte, wie schnell sie sich im Gegensatz zum Mesa Capitatus vermehren und entwickeln. Hier seht ihr eben da ein schönes Eierpaket. Gleich so zum Anfang natürlich der perfekte Start für das Ganze. Jetzt weiß ich ja, was ich genau machen muss. Jetzt hoffe ich, dass das Ganze noch ein bisschen besser funktioniert. Die Arena habe ich eher ein bisschen spärlich eingerichtet. Den Bodengrund, der ist komplett aus Gips mit Sand bestreut, damit sie nicht graben können. Aber einen kleinen Rundgang gibt es dann eh noch durch die Arena. Eine Fliege wurde auch schon direkt angenommen. Und ich denke, wir starten hier einfach optimal. Ich bin einfach verrückt nach Messer, was soll ich machen? Eben hier die Arena, da ein bisschen Körner. Dann so ein bisschen wilde Grassamen von der Wiese. Hier gibt es versteinertes Laub, einfach so als Deko, finde ich ganz cool. Hier so eine Wüstenpflanze, die anscheinend irgendwie trotzdem verreckt, obwohl sie kein Wasser braucht. Und dann noch so ein Plastikschädel, einfach ein bisschen für die Optik. Gefällt mir ganz gut. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt mir einen Daumen hoch. Wir schauen dann erst in ein paar Wochen wieder rein, damit sich dazwischen auch ein bisschen was tun kann. Danke Leute fürs Zuschauen und tschüss.